Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Raft. Zu dem Zeitpunkt ist der liebe Manu grad aus dem Urlaub zurück und feiert seine ersten Tage wieder zu Hause. Deswegen wünsche ich ihm noch Hello back from the holiday. Und ja, mir zeigen jetzt wieder eine weitere Folge Raft ein, weiterer Stream, weitere Highlights. Schaut's euch an, viel Spaß damit und bis zum Ende. Arrivederci, ciao. Hey, hey, 3.0. Du musst fei über d'Felsen irgendwie uffikomme. Ja, ich muss da hier vorne irgendwie uffi. Heißt das auch jetzt wirklich Hey, hey 2.0? Nein. Es hat keinen Namen, es ist namenlos. Namenlos? Nameless. Nameless, ja. Ich bin angestürzt. Hey, wie soll ich denn da uffikomme? Da, wenn du weiter umlaufst, kommst du uffi. Richtung Raft, aber oben. Ah. Ja, da kommt man auch uffi, wie scheint. Oh, da ist eine Höhle. Hallo? Hallo. Hallo? Oh, das ist wirklich eine Höhle. Was, die laufen alles mit dem Hey, hey an. Schmutz. Ist die Schaufel dabei? Und Schmutz. Ja. Sehr schön. Ich muss jetzt das Hey, hey zurückbringen, weil sonst hab ich ein Problem. Na, bring's Hey, hey zurück, ich komm gleich noch. Es gibt übrigens Fallschaden. Ja, ja, das weiß ich schon. Aber sehr spät. Also dauert sehr lang. Stein nehm ich jetzt nicht mit, Nagel auch nicht. Boah. So, jetzt da ist nicht mitnehmen können. Paddel. Paddel braucht man nicht unbedingt. Glas nehm ich lieber mit wie Paddel. Ob die Lämmer kann man wieder scheren. Kokosnusshörnchen, Glas. Ja, Glas eher. Was hab ich verloren? Ein Paket und ein Scharnier. Ah, du bist aber ein Scharnier. Dann nimm das Paket und das Scharnier. Scharnier. Alle drei Honigwaben arbeiten, oder? Ja. Sehr schön. Und das Paket kann ich gleich aufpackeln. Mam, mam, mam. Feuerkorb, alles klar. Geiler Shit. Geil, jetzt wird's ramontisch. Jetzt wird's anders ramontisch, jetzt gehen wir steil. Gehen wir steil. Ja, eine Ziege weht herum. Eine Ziege? Ja. Ich komm. Einfach uffi. Dann laufst du immer weh. Einfach uffi. Sogar zwei Ziegen. Sogar zwei Ziegen haben herum. Ja, zwei. Kann die auch noch nicht mitnehmen. Ja, ich wollt grad sagen, bleib oben. Wir müssen unseren Stall größer machen, glaub ich. Ja! Was ist da noch? Rote Beeren? Nein, die nehm ich jetzt nicht mit. Kannst mich käseln. Käseln? Ja, und oft schauen wir, dass wir zurückkommen zu Caravan Town und dann ist Ende. Da ist auch noch mal eine Kiste. Ach, Scheiße. Über drei Stacks Holz dabei. Ich komm mit fast leerem Inventar. Also ziemlich leer. Eine Zicke! Genau, eine Zicke. Zicke? Jetzt zahlen wir uns zwei Zicken heim. Weil eine langt nicht. Ist schon eine. Das darf man jetzt aber nicht sagen, hoffentlich hat sie's nicht gehört. Jetzt krieg ich noch Dusche. Na, bestimmt nicht. Früchtekompott braucht keinen Schwanz. Ich darf gern das Paket noch mitnehmen. Ja, genau. Das möchte ich jetzt aufmachen und dann nehme ich die restlichen Planken noch mit. Am Becher. Becher. Also gibt's zukünftig auch Kaffee auf dem Raft. Einfach uffi, was für eine Ebene bist du? Ganz oben. Ganz oben? Ja, beim Uffigehen kannst du die Ziege nicht, kannst es nicht übersehen. Nein, kann man wirklich nicht. Du kannst nicht dran vorbei. Und 100 Meter weiter ist noch mal eine. Ich komm jetzt wieder. Ich hab eine. Auch noch Weg uffi. Ja, wart, die andere ist bei mir herum. Also noch mal eine Ebene weiter oder so. Ja, die find ich schon. Nimm du die. Ich muss dabei noch mal ganz uffi, weil da geht's noch mal weiter. Oh, ist die nicht süß? Was ist denn da? Wie weit kommt man denn da uffi? Mann, du? Was für ein Arsch uffi? Ja? Hier, die Zicke für die. Da ist noch Holz. Ich kann das Holz nicht liegen lassen. Da ist noch mal eine ganze Kiste. Ich hab kein Inventarplatz mehr, bitte. Mangosamen weg. Oa Scharnier is mir wurscht. So. Wo bist du? Bin hinter dir, ich hab a leeres Inventar. Ganz, ganz oben. Ja, ja, da sammel ich noch auf da. Da liegt noch was. Hallo? Paket und noch irgendwas. Und jetzt kann ich aa kee Planken mehr aufnehmen. Da liegen noch zwo Planken, die kannst du aa noch mitnehmen. Oder du losst das, gell? Abfalleimer! Ja, Diggi, jetzt wird's aber interessanter. Da, das kannst du aa noch alles aufnehmen vom Mangobaum. Also, oa Ziege könne mer aufnehmen. Die anner kann ich noch mitnehmen. Nimmst du das noch mit vom Mangobaum oder net? Ja, nimm sie mit. Wo is denn? Da herum liegt noch en Haufen vom Mangobaum, aber wenn du net mitnehmen magst, dann nehmen mer's net mit. Das pressiert net. Es sind nur Palmblätter und noch a bissel Zeigsels. Wo bist denn du jetzt eigentlich? Ah, da. Bei die Ziegen, ich hätt schon eine liegert. Ja, wo is denn? Die liegt am Boden. Wo? Am Boden. Irgendwo. Na, da unten. Mittendrin. Ah, hab's. Hab's. Da is die anner. Ja, die nemm ich gleich. Ach so. Ich eine, du eine und dann hauen mer ab. Edgar und Jojo. Edgar und Jojo, ja, genau. Genau, freut sich schon. Der Jojo. Schnell, bevor uns der Greifvogel runnerhaut. Edgar und Jojo, ihr bekommt ein neues Zuhause. Leit, sich die überhaupt net fürchten, weil mir so steile Dinger runnerrennen? Na. Nee. Schreit wieder die ganze Zeit mäh und so. Was kriegt man eigentlich von Ziegen? Milch normalerweise, oder? Keine Ahnung. Ja, echt keine Ahnung. Normal Milch, weil a Kuh gibt's net. Dann war's Ziegenmilch. Frage is halt, was tut man damit? Hallo, meine lieben Bewohner, ihr bekommt Zuwachs. Alter, liegt da voll euer Witterung. Ach, ich kann nix mehr aufnehmen. Ich bin so doof. Ich hab Eier. Ei, zack. Halbes Inventar voll mit Holz. Also gut so. Gut so? Gut so. Gut so in der Futzo. War ja noch en Haufen Schmutz. Also Essensprobleme haben wir eigentlich net. 0,0. Wir haben eigentlich zu viel Auswahl, was wir essen sollten. Und daheim halt. Was tut denn der da Bau? Was sind das für Himmelstreppen da? Was denn? Is okay, da is es aus. Da is es aus, wie modern das mir schon. Schau. Mäh. Haben wir noch ein bisschen was zu braten? Jawohl. So. Planken kriegt's auch noch. So, perfekt. Dann. Oh Gott. Kann da eigentlich das wieder drauf bauen? Das schaut doch cool aus. Hm? Was denn? Schau das an. Ja, is schon cool. Komm, wir brauchen jetzt sehr viel Holz. Brachial. Mal schauen. Kann ich jetzt da gleich wieder drauf bauen? Weil es gefällt mir so nicht. Passt. So. Da is noch ein bisschen Material. Boah. Man kann's aber essen. Man kann sei Gerichte hernehmen, das weiß ich auch. Benötigt Wasser. Da ma da mal nachfüllen, wenn du später Wasser benötigst. Du gehst weg. Toni hat gespielt wie Flasche leer. Wie Flasche leer? Wie Flasche leer. Ah, das is a. Apropos Flasche leer. Ich brauch mal etwas zum Trinken. Also real life trinken. Alla, alla, 15 Planken. Kopfbrühe. Ah, okay. Manuel, wir brauchen noch einen Eimer. Beziehungsweise so einen Bottich. Den mach ich jetzt gleich noch, weil damit können wir dann unsere Ziegen melken. Immer dieser Druck. Ziege melken? Hallo, wo ist denn meine Ziege? Oi, that looked so nice, ja. Nein, ich kann jetzt net etwas machen. Du kannst was machen. Da wird der Mando gleich staunen. Ja. Seit wann? Tust du aber fleißig reparieren. Ja. Wie geht jetzt das? Ich mein, ich hab Rezept da. Ich hab Materialien alle da. Was muss ich jetzt noch machen, dass ich das kochen kann? Brauch ich da einen Topf dazu? Wahrscheinlich schon, ja, ich brauch einen Topf. Dafür brauch ich einen Bolzen. Eins, zwei, drei, vier Stein. Und einen Metallbarren. Ah, zwei. Ja, freilich, is eh ganz klar. Was meinst? Manuel, brauchen wir die zwei Felder da noch? Die großen, Anbau? Oder kann ich die ein bissel umstrukturieren? Ich nemm was. Okay. Ich möcht da nämlich noch ein wenig etwas hinbauen. Wirklich? Ja, das musst du dir angucken. Mir werden von herunter nimmer brieren. Schau. Oh Gott, das ist eine Küche, oder? Ja. Jetzt kann ich da Krasser Scheiß. Planken platzieren und dann kann ich kocheln irgendwie. Genau. Bam und bam. Und jetzt haut ma das alles zusammen und dann kann ich kocheln. Oh, ist das cool! Bücherstapel. Cool. Einen Rucksack kann ich machen mit sechs Wolle. Und wir haben sieben. Ja, dann kannst du schon mal was machen. Sechs Wolle, vier Seil, also vier Leder. Drei, vier. So, und ein bisschen Seil. Haben wir noch Seil? Wir haben kein Seil mehr. Jetzt zwei Seil, Rucksack. Oh! Nicht so lang. Nimm dir deinen Rucksack und tu ihn unter dei. Ja. Ach so, wart. Oh. Oh, oh, that's pretty. Ja, nimm. Das ist verflucht. Ja, ich brauch noch nicht. Kannst du haben. Jetzt ist er weg. Wo? Das hast du jetzt toll gemacht. Monkey! Hast du ein Dusel? Was denn? Du hast den Rucksack weggeworfen und dann hat's ihn weggeschwemmt. Genau. Aber jetzt wieder gar nicht spekuliert. Also Rucksack is cool. Achtest du eigentlich noch auf unsere Produktion von, weißt schon, was ich mein? Ich acht net aufs Bienen, Biogas. Ja, freilich, Bio war die ganze Zeit. Essen is scheißegal. Nein, aber ich verhungere. Kann's net aussprechen. Boah, Entschuldigung. Der hat mich so überfallen. Der kotzt do was rum. Ach nein, ich brauch noch Schale. Braucht's was davon? Eins, zwei. Ah, da gehen vier Schalen aus. So gut, das is gar net verkehrt. Monkey? Ja? Monkey, schau mal, ich hab uns Mittagessen gemacht. Ah, du hast die ganzen Rezepte aus. Warum hast du net a große Kiste gemacht? Weil das farblich gut dazu passt zu der Küche. Oh! Aber wart, gib mir auch einen. Dann können wir gleichzeitig schlürfen. Prost! Einen guten! Guten! Oh. Ja, extra Hunger. Ja, hab ich auch gekriegt. Manni, Mam. Ich hab die Schale nimmer. Okay, mir. Na, die Schale is auch verschwunden. Ach so. Die hat man mitgegessen. Lecker Ton. Fischeintopf haben wir auch noch. Dim, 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 dim. Aber das Lager bleibt doch jetzt, wo's is, oder? Das Lager? Ja. Ja. Ah, schau her, jetzt haben wir schon wieder fast a ganze Reih voll Holz. Na, das brauchen wir eh noch da herum. Du willst noch viel mehr brauchen. Du wirst noch viel mehr brauchen, mein Sohn. Ich befürcht's ja schon. Hoia, hossa, Mexikaner. Arrivederci. Kiste. Bin kurz abgetaucht. Ich hab schon wieder ein Paket. Sehr gut. Reingucken. Ich hab auch noch ein Paket gekriegt. La, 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 la. Malerei. Die zweite. Nochmal ein Tisch. Tisch. Dann können wir dort zurück, wo wir angefangen haben. Das ist eine schöne Geschichte, nicht wahr? Wir sind einmal um den Globus gereist, um Holz zu finden. Wir waren erfolgreich. Auch wenn das Holz nicht lange bei uns war. Na ja, auf das, was wir gebaut haben. Is net ohne. Is schon gut ebbes gegangen. Nein, es is schon gut ebbes gegangen, braucht man net reden. Wo is denn jetzt eigentlich mein Bottich hitta? Geht der auch verloren? Anscheinend. Hoppa, hoppa. Wieder. Hoppa, hat wirklich was. Hoppa. Schaut ganz schön wuchtig aus, du. Woanders da? Und wenn noch ein bissel Farbe ins Spiel kämen würde. Hauptsach Möbel pickt schon wieder die Saudi. Die verfluchte. Schnell geh außer, vielleicht disconnectet dann Möbel auch. Was? Schon vorbei. Das war's mal wieder mit einer weiteren Folge Faulex YouTube. Wenn's noch mehr von uns sehen möchtet, schaut auf Instagram vorbei, schaut auf Twitch vorbei. Wir sind immer für euch da. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao.